Der Tag mag kommen, da der Mut der Menschen erlischt. Da wir unsere Gefährten im Stich lassen und aller Freundschaft Bande bricht. Doch dieser Tag ist noch fern. Die Stunde der Wölfe und zerschmetterter Schilde, da das Zeitalter der Menschen tausend untergeht. Doch dieser Tag ist noch fern. Denn heute kämpfen wir bei allem, was euch teuer ist auf dieser Erde. Sag ich, haltet Stand, Menschen des Westens! Das ist noch fern.